Hallo, ich bin Carola, Stimm- und Sprechcoach und hier ist mein nächster Anti-Schnarch-Tipp für euch. Heute geht es um den lockeren Kiefer. Bei vielen ist der Kiefer oft sehr verspannt, gerade hier. Und wenn ihr versucht, euren Kiefer mal zu öffnen, wie weit könnt ihr ihn öffnen, ohne dass es knackst? Wenn es ganz locker so geht, ist es super. Wenn ihr merkt, es ist etwas schwieriger, dann ist die nächste Übung etwas für euch. Und zwar dafür braucht ihr einen Strohhalm. Den nehmt ihr zwischen die Zähne und achtet darauf, dass eure Lippen den Strohhalm nicht berühren. Wenn ihr auf den Strohhalm zwischen den Zähnen habt, dann fahrt mit dem Unterkiefer wie auf einer Schiene mit dem Kiefer langsam hin und her. Wenn ihr das so macht, ohne Strohhalm, dann kann es sein, dass der Kiefer in eine andere Bahn läuft und so habt ihr wie auf einer Schiene eine gute Stütze. Eine gute Übung ist auch noch gerade hier für unsere Muskulatur, hier, die wir auch oft zusammenbeißen. Wenn ihr hier genau reinzwickt, Kiefer leicht auf, hier reinzwickt und dann auf der anderen Seite oder auch gemeinsam, könnt ihr eure Kiefermuskulatur lockern und es trägt auch dazu bei, dass ihr nicht mehr so viel schnarcht. Okay, probiert es einfach mal aus. Tschüss, bis zum nächsten Mal, eure Carola.